Willkommen bei den Simplify Komplizen. Sind Sie jemand, der morgen ring aufsteht, wenn der Wecker abgeht? Oder tun Sie sehr gerne Gebrauch von der Snooze-Funktion machen, die heute anfangs jeder Wecker hat und wo man fast nicht mehr drum herumkommt? Verstreicht dann so vielleicht auch mal gerne eine Viertelstunde, eine halbe Stunde, eine Dreiviertelstunde zwischen geweckt werden und dann doch endlich zum Bett rauskommen. Ich hatte das lange auch gehabt und durch das wirklich einfach auch morgen viel zu viel Zeit gebraucht, bis ich dann wirklich endlich auch auf der Arbeit war. Und habe dann gemerkt, es gibt zwei Sachen, warum ich nicht gerne aufstehe. Das eine ist, der Snooze-Knopf ist einfach so verdammt nah. Und das Zweite ist, wir haben keine Bodenheizung, ich stehe einfach nicht. Wenn das Bett so schön warm ist, warum sollte ich jetzt da auf den kalten Boden rausstehen? Das hat mich dann erst recht im Bett behalten und umso mehr Überwindung gebraucht, bis ich dann endlich aufgestanden bin. Dann habe ich auch wieder zwei Sachen gemacht, um jetzt ringer aufzustehen und dafür aber ein bisschen länger können schlafen. Den Wecker, den habe ich 3 Meter vom Bett weggestellt, dass ich wirklich auch, wenn der heim abgeht, dass ich dann wirklich einfach aufstehen muss. Und dass das schnelle Aufstehen dann eben möglichst angenehm ist, habe ich mir angewöhnt, zum schöne, warme, weiche Wollsocken anzuhaben. Einen kleinen Teppich würde es auch tun, das wäre die andere Variante. Aber so ist es eigentlich wirklich viel eine angenehmere Art geworden, um am Morgen aufzustehen. Und man kann wirklich die Dreiviertelstunde, die man im Bett rumliegt, die eigentlich für nichts sind, wo man wieder schläft, nur wirklich auf ist, die kann man sich so sparen. Dafür habe ich jetzt sehr Zeit, um am Morgen einen Tee zu trinken oder mich noch ein bisschen mit ein bisschen Gymnastik zu wecken. Ja, das ist alles sehr viel angenehmer geworden, finde ich. Probieren Sie es aus. Vielleicht hilft es Ihnen auch.